des Vögelhäuschen, Ede am Apparat, was kann ich für Sie tun? Guten Tag, Gesundheitsamt Oberreitingen, ich rufe an wegen Corona. Mann, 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 du bist jetzt schon der Dritte, der nach Corona fragt. Wir haben hier keine Corona, Alter. Aber Corinna ist am Start. Nein, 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 ich mein den Virus. Sie wissen schon. Ich müsst wissen, ob Sie dieses ansteckende Zeug im Haus haben. Da kannst du aber Gift drauf nehmen, mein Freund, dass wir hier was zum Anstecken für dich finden. Was willst du? Durch die Brustwarzen? Hallo, bitte, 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 ich red von SARS-Covid-19. SARS? Kenn ich nicht. Aber SM kannst du haben. Also haben Sie keinen Fall von SARS im Haus? Nicht, dass ich wüsste. Aber vielleicht hat die Corinna das ja drauf. Also gut. Haben Sie denn wenigstens Atemschutzmasken? Alter, und ob wir Masken haben. Aber atmen kannst du da nicht besonders gut durch, wenn du weißt, was ich mein. Also, was ist nu? Na ja, ich müsst schon dringend mal kommen. Ja, das hör ich schon durchs Telefon, Alter. Ab 20 Uhr ist offen. Also mir wär's ganz lieb, wenn ich das vorher erledigen könnt. Ich komm auch gern über die Hintertür. Na ja, das machst du mal schön mit der Corinna aus, wa? Aber ich, hallo, hallo.